Mein Glaube ist mein Schild. Ich wiederholte diese Worte wieder und wieder. Sie waren alles, was mir blieb. Hiob verlor nie seinen Glauben, obgleich er alles verlor, was ihm kostbar war. Wie kann der Herr so viel Böses ungesühnt lassen? So viel Leid und Schmerz. Ich klammere mich an meinen Glauben wie an ein kleines Floß in einem Meer voll Sünde. Mein Glaube ist mein Schild. Seeing Father war bei William und Marissa. Wenn er es nicht zum Wasserfall geschafft hat, dann sie vielleicht auch nicht. Glaubst du, sie sind tot? Ich fürchte, ja. Dann ist es höchste Zeit, dass Colonel Barnsby dafür büßt. Dem stimme ich voll zu, Bruder. Damit du es weißt, wenn alles vorbei ist, war es das auch mit uns. Ich will dich nie mehr sehen. Diese Geisterstadt an. Wo mögen die Leute geblieben sein? Hallo. Braucht ihr Waffen? Braucht ihr Munition? Bleibt dran. Würde mich nicht überraschen, wenn es hier mehr als Geister gibt. Wir müssen zusammenbleiben. Was du willst und ich tue, was ich will. Hast du das gehört, Ray? Ha, wer hätte das gedacht? Die Deserteure haben den Mumm, zu ihrer alten Einheit zurückzukehren. Hast du das gehört? Psst. Zapfenstreich! Ihr Jungs seid so gut wie tot. Das Haus da. Mal sehen. Gib mir Deckung. Geh rein. Hast du oben nachgeschaut? Jetzt. Schneller. Bleib dran.
Hier sind sie nicht. Hey, ihr McCall! Ihr müsst mich schon finden, um mir das Medaillon zu geben. Mistkerl. Es kommt aus der Hütte dort. Sollen wir sie uns mal vornehmen? Na los. Zum Teufel steckt dieses Großmaul. Hier rüber! Ich habe lange auf diesen Tag gewartet. Wer hätte gedacht, dass ihr Indianerfreunde seid? Aber ihr Jungs seid ja immer für eine Überraschung gut. Und jetzt bitte das Medaillon. Geht zum Teufel! Es macht euch wahrscheinlich wenig aus, wenn ich diesen jungen Krieger töte. Zumindest weniger als seinem Vater. Aber verlasst euch drauf. Das Medaillon gehört mir. Selbst wenn ich euch dafür umlegen muss. Erledigt sie! Klettere noch höher! Gib mir Deckung!
Tür! So gut wie tot! Jetzt bist du dran, Bartby. Schneller! Ich glaube... Wir haben noch was zu klären. Redest du von dir, O'Donner? Ich habe gewusst, dieser Tag würde kommen, McCall. Dieses Mal kommst du nicht davon. Du und ich, ganz fair. Oder was? Kalte Füße, was? Wollen wir den Einsatz erhöhen? Wenn du gewinnst, bekommst du den Indianer. Wenn nicht, kriege ich das Medaillon. Ich glaube dir kein Wort, O'Donnell. Jetzt zier dich nicht so, McCall. Du und ich, Mann gegen Mann. Fairer Deal, fairer Kampf. Warum willst du denn unbedingt sterben? Zeig, was du drauf hast. Dieser verdammte Lügner! Sieh ihn, Fabel! Mein Sohn! Nein, nicht mein Sohn! Mein Sohn! Du bleibst bei ihm! Wir sorgen dafür, dass der Dreckskerl dafür büßt. Ich mach dich fertig, Barnsby. Hoffentlich reicht die Munition. Schieß sie ab! Ich gebe dir Deckung!
Tag der Abrechnung, Männer! Ich werde das Todesurteil vollstrecken! Und nun wird gerecht! Ihr habt euer Land und eure Leute verraten! Ihr seid schändliche Feindliche! Schalten Sie aus. Gebt die Deckung. Ihr habt euer Land und eure Leute verraten! Lass uns diesen räudigen Hund einschläfern. Sie haben uns erwischt. Ich weiß nicht, wie. Dieser mexikanische Bandit. Juarez? Er hat uns gefangen und diesen weißen Häuptling ausgeliefert. Barnsby. Nur mich. Vater, ich habe sie zum Medaillon geführt und die Apachen verraten. Nicht du hast unser Volk verraten, mein Sohn. Allein ich bin für dieses Massaker verantwortlich. Du hast mich gewarnt, kanntest die Folgen, denn du bist sie im Faden. Ein wahrer Apache. Mein Sohn. Ist William vielleicht noch am Leben? Wir müssen ihn finden, Ray. Das Mädchen, das Medaillon. Juarez hat alles, was er wollte. Was haben wir bloß getan? Thank you.